Benjamin, die Birne, bekommt Britta nicht mehr aus seinem Hirne. Ständig muss er an sie denken, doch liebt er sie nur aus der Ferne. Zu seinem Freund, der Birne Björn, da sagt er, die Birne Britta, ja, die mag er, die ist so ein tolles Obst. Das nützt dir nichts, dass du sie lobst. Sie hört's ja nicht, schreib ihr ein Gedicht. Ach, die gibt mir nur eins auf die Birne, besser ich bewundere sie weiterhin aus der Ferne. Ihre birnenförmige Figur, das ist alles reine Natur. Ich kenne ihren Stammbaum, sie wuchs heran an meinem Nachbarbaum, weißer blühend als Meeresschaum. Wie kommst du jetzt auf Meeresschaum? Du sagtest doch, mach ein Gedicht. Und wenn ich reim, dann gefällt's dir nicht. Ich meinte nur, lieb sie nicht insgeheim. Sage deine Gefühle der süßen Birne Britta. Die kommt über mich wie ein Gewitter. Wenn ich vor ihr liege, dann habe ich eine weiche Birne. Mir ist dann, als hätte ich nichts im Hirne. Ich bin von Liebe entbrannt. Ich rate zur Vorsicht, manche Birne ist schon durchgebrannt, zerstört von zu viel Hitze. Da kommt Britta, nur gut, dass ich sitze, die haut mich um. Die Birne Britta drängt sich gleich an Benjamins Seite. Such nicht wieder das Weite, bleibe Benjamin, hab doch mehr Mumm. Du siehst heute wieder zum Anknabbern aus, doch, doch. Du bist ein Augenschmaus. Und heute geht ein besonders fruchtiges Aroma von dir aus. Du machst mir Hoffnung, nur um sie dann zu zerstören. Jeden kannst du mit deiner Art betören. Und mit Pitt, der Pampelmuse, gehst du aus? Ich sah euch zwei in der Gartenlaube. Und läuft da was mit Tim, der Traube? Ich kann dir berichten und beichten von mir und Pitt. Er ist nicht mein Favorit. Ich habe ihn von meiner Liste gestrichen. Und doch rollt er beständig neben dir, ist kaum von deiner Seite gewichen. Ich bin viel lieber hier bei dir. Ich könnte explodieren vor Glück. Halte dich bitte ein bisschen zurück. Pampelmuse Pitt, es steckt kein guter Kern in ihm. Alles dreht sich nur um ihn. Pitt will, dass ich mich zu ihm geselle. Er geht mir nicht mehr von der Pelle. Dabei ist er auch verlobt mit Gabriele. Pampelmuse Pitt, der hat eine schwarze Seele. Ich fall auf seine Sprüche nicht herein, doch du bist so oft mit ihm allein. Was sagt er dir denn so? Nur Liebesbeschwörungen ohne Niveau. Willst du meine Muse sein? Ich bin als Künstler oft allein. Ich will nicht pampig sein, aber mit einer Pampelmuse lass ich mich nicht ein. Ich bin ein Verwandlungskünstler. Ohne dich ist es in mir finster. Für dich werde ich zur Sonne. Meine Wärme wird zu deiner Wonne. Als Sonne scheine ich dir über deinem Glück. Bin dein Pampelmusenprinz in jedem Augenblick. Du bist mir zu glutvoll. Sei kühler, das wäre toll. Ich mach dir den Schneeball oder werde zu Metall.
zeige mir dein wahres Ich. Ich kenne dich. Du bist ein sauberes Früchtchen, Pitt. In jede Verwandlung nimmst du deine Seele mit. Du änderst die Form, doch nicht dein Wesen. Mein Geschmack ist auserlesen. Ich könnte auch eine Erdbeere sein. Die größte Erdbeere der Welt wäre dein. Und als Höhepunkt zeige ich dir mein wahres Ich. Sei gefasst, denn es wird schauerlich. So ist mir zumute, wenn du nicht bei mir bist. Britta, ich habe dich sehr vermisst. Ich strahle dich noch immer an, doch ich fürchte, Pitt hat dich in seinem Bann. Er kann dir so viel bieten mit seiner Verwandlungskunst. Wem gehört wohl meine ganze Gunst? Sei nicht verzagt und wage den Vergleich mit ihm, mein Benjamin. Aber dann habt ihr noch gehüpft und getanzt. Ich sah alles, hatte mich gut verschanzt. Immer wilder wurden eure Sprünge. Pitt hat viel Schwung, macht schöne Schwünge. Du bist süß und mein Geschmack ist bitter. Ich wünsche mir das süße Leben mit dir, Britta. Ich schenke dir meine Freundschaft jeden Tag neu. Ich bin aufmerksam und, wenn du willst, auch treu. Ich habe seine Geschenke nicht angenommen und nun bin ich zu dir gekommen. Du hingst an meinem Nachbarbaum, zwischen uns war nur ein Zaun. Unsere Liebe hatte Zeit zum Reifen und nun auch könnte ich nach dir greifen, dich halten, den lang Entbehrten. Ich gehöre nicht zu den Unversehrten, ich bin Fallobst und bin dir verfallen. Schweige lieber, bevor du mich lobst. Wie willst du verhindern, dass meine Gefühle für dich aufwallen? Ich sagte dir bereits, unsere Liebe hatte Zeit zum Reifen. Es ist Erntezeit für unsere Liebe. Ich bitte dich, das zu begreifen. Zeit und Raum sind auch Diebe. Wenn du nicht festhältst deine Liebe, dann stehlen sie dir deinen Schatz. Drum sage ich dir, für dich gibt es keinen Ersatz. Dann lasst uns hüpfen und tanzen. Birnenbäume sind die schönsten Pflanzen. Wir sollten sofort Birnenbäume pflanzen.